warum quietscht meine Bremse? Zudem solltest du bei der Einstellung bei fähigen Bremsen immer beachten, dass der Belag niemals gerade aufliegt. Durch das Einzugsmomentum würde der Bremsbelag sich einfach querstellen und das sorgt für Schwingungen, die wir dann als Quietschen wahrnehmen. Sondern bei der Einstellung sollte immer ein Schneeflug beachtet werden, sprich die Spitze liegt zuerst an und hinten hat er ungefähr noch 1 mm Luft dazwischen. Das sorgt dafür, durch das Einzugsmomentum, dass der Bremsbelag sich wieder gerade stellt, hat die optimale Auflagefläche und quietscht eben auch nicht. Ja, folgt und liked für mehr.